Mega ganz dafür. Es sieht so nice aus. Oh. Oh nein, what the? Hast du mal jemanden gesehen, der so schön parkiert hat? Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video mit dem Joshi Justin. Salut miteinander, freut mich. Wir sind hier auf einem Parkplatz in Kloten. Wieso sind wir in Kloten? Zwar haben wir wieder gesehen, das Büsli dabei, das gute alte Roadtrip-Büsli, weil wir haben zusammen, man glaubt es kaum, auf Rigato ein Trampolin gekauft. Ja, wir haben ein zweites Trampolin wollen, dass man so ein bisschen im Rhein kann splashen so. Haben wir ein bisschen auf Rigato rumgeschaut und dann haben wir das Trampolin gefunden zu einem unglaublichen Preis von 25 Rappen. 25 Rappen! Ihr seht, wir geben ein riesen Budget aus, extra nur für euch, um nice Videos zu machen. 25 Rappen hat das Trampolin gekostet und das gehen wir jetzt sogar abholen. Irgendwo hier in Kloten. Können wir mal das Trampolin holen? Oh, jetzt wird's crazy. Oh, jetzt wird's ganz crazy. Da rauffahren. Ja, hey. Ich glaube, da darf ich nicht fahren. Ah, schau, da steht's ja schon ready. Oh! Wir haben's! Hä? Das ist schon mega gut für 25 Rappen. Habt. Von dem Dude, den wir es gekauft haben, der ist gerade in der Ferien, der ist gar nicht daheim. Aber er hat gesagt, wir dürfen hier auch filmen, von dem her. Wenn wir schon da sind, können wir ein Trick für im Trampolin machen. Wow. Nice. Wow, gut weit hinten. Yeah. Dort hinten gerade an der Ecke und hier wirklich gerade. Oh, damn. Die müssen wissen, der Krigi, Christoph oder Christian heisst, ich weiss es leider nicht mehr genau, der hat das Tram gehabt und der hat uns eben für 25 Rappen auf Ricardo, auf Ricardo haben wir das wir haben es hart ersteigert auf Ricardo, zu Ehren von dem wunderbaren Kauf, dass wir hier hinkommen und das Trampolin so billig haben, haben wir ihm ein kleines Briefchen geschrieben. Sali Krigi, vielen Dank für die grosszügige Erlass vom Kaufpreis von 25 Rappen. Gnädigerweise überlassen wir dir freundschaftliche 5 norwegische Kronen. Wir Füchse haben natürlich keine 5 norwegische Kronen, sondern nur 20. Wir werden in Zukunft immer gut auf den Kochtopf schauen. Kochtopf ist gleich Trampolin. In diesem Sinn wünschen wir dir noch durchaus gediegene Ferien und noch viel mehr ein wunderbar erfüllendes Leben. Skrr. Skrr. Weil wir werden uns wahrscheinlich nie mehr über den Weg laufen. Lol. Ich weiss nicht mal, ob er so Sachen versteht, aber... Egal, seine Egal. Söhne vielleicht Seine schon. Söhne Vielleicht schauen die Ah, Söhne. vielleicht schaut es sogar, ja. Nice. Alle zusammen. In herzlicher Liebe @AdiTotoro, @YoshiTricks und Kochtopf. Kochtopf. PS, like and subscribe. Rein. Und jetzt gehen wir an den Hallwilersee. Nicht den Kaiman suchen, das gute alte Krokodil, das im Hallwilersee rumschwimmt. Nein, wir gehen jetzt das Trampolin dort aufstellen. Irgendwann sehen. Ich hoffe, wir finden einen Spot. Wir sind jetzt etwa seit einer Stunde am Spot suchen, um das Trampolin aufstellen am Hallwilersee. Wir haben jetzt einen Spot gefunden, der ist so perfekt. Ist leider ein bisschen an einem Ort, wo man nicht genau weiss. Aber können wir schnell den Spot anschauen nochmal. Es ist ganz ein bisschen eine Sneak-Aktion. Da hinten sehen Sie jetzt die ganzen Schiffe. Und wir gehen ganz dafür. Es sieht so nice aus. Ohne Scheiß, schon mal so einen perfekten Spot gesehen. Da unten hat es so eine Ecke im Wasser drin, auf das sollte man definitiv nicht kumpen, aber da ist einmal genug tief. Mal schauen, wie lange wir jetzt Zeit zum Aufstellen den Kochtopf. Hey, kein Plan, wie man das aufstellt. I was just minding my business, chasing around the dark. Oh shit. Und? Kommt's noch gut? Das ist schlecht. Oh. Boah. Gut. Das ist nicht gut. Oh mein Gott, sieht das lit aus, Bro. Der Kochtopf steht jetzt. Machen wir etwas. Ja. Es fehlt einfach eine Feder. Ich will meine 25 Rappen zurückhalten. Meine 20, unsere 20 geht Kronen. gar nicht. Krigi, wenn du das siehst, Bro, Alter, wo ist die Feder? Jungs, immer wichtig, die Tiefe testen, bevor man reinkommt. Das Einzige, was uns jetzt noch ein bisschen Sorgen macht, ist der Kaiman, der gute alte Alligator, der ja irgendwo hier in dem See sein sollte. Im Hallwilersee wurde, so hört man, ein Kaiman gesichtet. Ich habe so ein bisschen das Gefühl, dass er irgendwo da unten ist, aber ich tue ihn dann sonst fangen für euch, falls ich ihn wirklich sehe. So I wait for my cue. Tell me straight up. Da kommt der Oh. Das ist perfekt, willst du auch mal? Oh yeah. Strassenblöcke. Oha. Oh, ich bin ein bisschen nervös. Oh. Wo ist die Rotation gewesen? Jungs, wenn der Trick nicht geschafft hat, auch nochmal machen. Ja, ganz genau. Clean. Oha, Dude, wo ist die Rampe an? Weiss irgendjemand von euch, wenn eine Katze geht, wenn man so aufmacht und dann zugeht, dass es aufspritzt? Wisst ihr, was ich meine? Weil ich kann es eben nicht, ich weiss die Technik nicht genau. Saumäßig gespritzt. Meter! Nein. Mann! Oh! Hätte ja! Ja, die ist gut gewesen. Ist das eineinhalb Spiessli gewesen? Oh. Wir haben das Trampolin abgeräumt, es ist wieder alles hier drinnen. Nice, und es passt wirklich einfach genau. Es ist schon lustig, das aufzustellen am See. Vielleicht ist nicht so krasse Sachen reingemacht, auch vielleicht mehr. Aber ich bin hure durch, weil es hure anstrengend war und weil es hure warm war. Und weil der Schiss Kaiman das Krokodil mir etwa 10-mal abgezogen in den See. Schreibt auf jeden Fall noch ein paar Orte in den Kommentaren, wo man das Trampolin noch aufstellen könnte. Ich weiss nicht, vielleicht auf einer höheren Plattform. Vielleicht kennt ihr etwas am Rhein, vielleicht noch am Rhein einmal. Und vielleicht habt ihr gerade noch eine Idee, wow, wo man das anstellen könnte. Dann würde ich sagen, folgt dem auf Instagram. Schaut beim nächsten Video vorbei. Sehen wir uns beim nächsten Video. Peace und Blümli. Oh, immer der scheisse YouTuber-Shot.